Eis in den Zweigen der Bäume in Form von Raureif ist wunderschön anzusehen. Dicke Eisschichten auf Seen und Flüssen gehören hier einfach zum Winter dazu. Eis auf den Straßen, das kann man bewältigen. Eis, welches aber Rohre und Röhrchen am Wohnmobil verstopft, Klappen und Einfüllstutzen zufrieren lässt, das darf nicht sein. Seht, wie es uns ergeht. Wir zeigen euch hier die schönen Seiten des Winters und die Probleme, mit denen wir zu kämpfen haben. Und damit herzlich willkommen bei den WOMO Nordlichtern. Es wird schön und informativ. Und das ist doch ein Abo wert. Ein Abo kostet nichts, verpflichtet zu nichts. Also bitte ein Klick und schon geht's mit dem Video auch los. Schon beim Verlassen der Fähre hatte es geschneit und es ging über vereiste Straßen bis zur Autobahn. Und auch die Autobahn war nicht vollkommen frei von Eis und Schnee, sondern nur die rechte Fahrspur. Eine Form von Eis, die mich begeistert, sind diese Eiskaskaden. Im Sommer tropft hier nur weniges Wasser die Wände runter, aber im Winter gefriert das Ganze zu wunderschönen Eiskaskaden, die teilweise über eine längere Strecke auch zu sehen sind. Schon bei der ersten Übernachtung gleich ein kleiner Fehler, nämlich den Abwasserhahn nicht richtig geschlossen. Das Wasser tropft langsam raus, es gefriert im Rohr, es bildet sich sogar eine kleine Wassersäule bis zur Erde. Habe ich natürlich vergessen zu fotografieren. Wir suchen eine Werkstatt und hoffen, dass uns hier geholfen werden kann. Rein in die Halle, auf die Grube. Und mit ganz viel heißem Wasser wird das Rohr wieder aufgetaut, sodass das Abwasser abfließen kann. Wir sind richtig froh und dankbar. Entspannt können wir weiterfahren. Natürlich wieder über eisbedeckte Straßen, denn auch in diesen Fahrspuren kann sich Eis bilden, wenn man das auch nicht auf dem ersten Anblick erkennen kann. Und nur selten wird gestreut, und zwar nur mit abstumpfenden Mitteln, so wie hier auf der Autobahnzufahrt. Auf der Autobahn kommen wir dann zügig voran. Aber Vorsicht, bei minus 10 bis 15 Grad hilft kein Streusalz, was hier auch nur äußerst selten verwendet wird, und es kann überall glatt sein. Glatt ist es hier auf dieser Nebenstrecke zu unserem nächsten Übernachtungsplatz garantiert. Wir waren hier schon im Sommer und haben hier eine wunderbare Nacht verbracht und hoffen, dass wir auch jetzt hier im Winter einen Platz finden. Es hat geklappt. Eine ganz romantische Stimmung an diesem Abend an der Schleuse. Es fängt dann an zu schneien und man sieht die Schneeflocken wunderbar im Licht der Straßenlampen glitzern. Ein Stückchen zurück auf der vereisten Straße, dann eine Abkürzung nehmen, um zur Hauptstraße zu gelangen. Aber erstmal müssen wir hier am Bahnübergang warten.
Eis auf der Straße und nur die Fahrspuren frei. Und Eis in den Bäumen. Es ist weniger Schnee, sondern mehr Raureif, der sich hier in den Bäumen festgesetzt hat. Und bei diesen Fahrspuren muss man auch wieder vorsichtig sein. Auch hier kann sich Glatteis bilden. Schade, dass die Sonne nicht scheint. Dann würde dieser zauberhafte Wald noch wesentlich schöner aussehen. Schneestaub wird aufgewirbelt und setzt sich auf die Windschutzscheibe. Aber den Scheibenwischer anstellen traue ich mich nicht, denn es ist alles gefroren und man sieht dann wahrscheinlich gar nichts mehr. Und hier auf diesem Rastplatz, der natürlich nicht freigeräumt ist, wollen wir übernachten. Es liegen ungefähr 15 cm Schnee, aber ich hoffe, dass wir da durchkommen. Ich halte jetzt erstmal an, ich gehe raus und gucke mal, wie es da aussieht. Was heißt das? Hellas hier. Ein neues Problem. Durch diesen kleinen PVC-Schlauch soll das Abtauwasser des Kühlschrankes abfließen. Aber es gefriert. Ursprünglich war dieses Röhrchen im rechten Winkel abgeschnitten und ich hatte gehofft, durch diesen schrägen Schnitt zu verhindern, dass sich vorne ein Tropfen bildet, hängen bleibt und einfriert und dann das Röhrchen verschließt. Also habe ich es schräg abgeschnitten. Nützt hat es nichts. Zunächst geht es gut, aber dann bildet sich eine kleine Säule, eine kleine Eissäule und verstopft das Röhrchen wieder aufs Neue. Ich bin dann immer wieder hergegangen, habe das Röhrchen gebogen, damit sich diese kleinen Eisbröckchen lösen voneinander. Ich habe das Röhrchen warm gehalten, bis letztendlich das Wasser ablaufen konnte. Das heißt, es kommt erst die Eispropfen raus und dann fließt das restliche Wasser ab. Übrigens, so schmutzige Hände habe ich nicht. Ich habe bei diesen ganzen Bildern viel tricksen müssen, um überhaupt dieses Eis sichtbar zu machen. Und dadurch sieht das alles ein bisschen sehr schmutzig aus. Am nächsten Tag geht es weiter, wieder über diese Hauptstraße, aber wir haben einen potenziell schönen Übernachtungsplatz entdeckt und wollen sehen, ob wir den wahrnehmen können. Und dabei fahren wir über diese zwar vereiste, aber wirklich auch traumhaft schöne Straße bis zu diesem Platz vor. Wie wir vermutet haben, es ist nichts geräumt, wir können den Platz nicht anfahren, also geht es weiter über eine andere Strecke, eine kleine Abkürzung, wieder zurück auf die Hauptstraße.
Immer noch auf der Suche nach einem Übernachtungsplatz fahren wir durch diesen kleinen Ort. Er ist wie aus einer Kindergeschichte von Selma Lagerlöf. Dieses wunderschöne Bild mit den vereisten Bäumen begleitet uns nun schon über viele hundert Kilometer. Aber wir können uns nicht satt sehen. Es fehlt einfach nur noch ein bisschen Sonne. Es sind minus 20 Grad und kurz vor Oulu verlassen wir die Autobahn. Und nicht nur wir sind mit dem Wohnmobil unterwegs, sondern es gibt auch noch den einen oder anderen Mutigen. Ein Stückchen weiter finden wir dann in einem kleinen Skigebiet einen Platz für die Nacht. Und es ist bitterkalt. Nachts werden es sogar minus 22 Grad. Schon zu Hause hatte ich vorsorglich an dem Abgaskamin der Truma-Heizung einen Kondenswasserablauf angebracht. Aber der reicht nicht aus. Das Wasser tropft auf die darunter liegende Klappe und so wird eine Hilfskonstruktion nötig. Das heißt also, wir haben den Kondenswasserablauf, noch 2 Wäscherklammern dran und damit das Ganze auch weit genug von der Wand weggeht, noch eine Abstützung. Und vom Boden wächst dann noch ein schöner kleiner Eishügel empor. Die einzige, die Vergnügen an dem Eis findet, ist unsere Sophie. Aber so richtig schmecken will ihr das Eis auch nicht, denn es ist ein blankes Wassereis. Am nächsten Morgen dann endlich Sonne. Und auf dem Weg zu unserem Parkplatz im Zentrum von Oulu können wir die ganze Schönheit des Winters genießen. Noch ein Problem: der Einfüllstutzen für das Wasser. Er war zugefroren. Erst war der Schließzylinder vereist, den habe ich mühsam frei bekommen. Als ich den Schlüssel reingesteckt hatte und rumgedreht hatte, hatte ich nur den Schließzylinder in der Hand und anschließend habe ich festgestellt, dass ich überhaupt nicht öffnen kann. Das heißt, diese Verschraubung, dieser Bajonettverschluss ist festgefroren und das ist bis heute noch so. Beim ersten Mal haben wir dann Wasser mit kleinen Kanistern von innen über die Serviceklappe aufgefüllt. Beim nächsten Mal haben wir dann einen Schlauch genommen. Aber es kam der Schreckensruf: sofort abstellen, das läuft gleich über. Und warum? Weil der Überlauf des Wassertanks auch zugefroren war. Nichts ging mehr durch.
Dann ist noch die Dieselstandheizung ausgefallen und unsere Gasvorräte wurden knapp. Eigentlich wollten wir am nächsten Morgen nach Haparanda fahren, aber mit dem geringen Gasvorrat, was wir noch hatten, war uns das zu knapp und wir haben uns entschlossen, eine Nachtfahrt durchzuführen. Ich werde jetzt nichts weiter kommentieren, genießt einfach die Bilder. Letztlich verlief die Fahrt wesentlich besser und einfacher, als wir das befürchtet hatten. Und übernachtet haben wir dann auf dem IKEA-Parkplatz in Haparanda. Am nächsten Morgen auf der Suche nach Gas kreuz und quer durch den Ort. Und dann waren wir froh, dass wir an dieser Tankstelle Gas gefunden haben. Aber die Servicekraft war nur allein und sie war sich auch nicht sicher, ob man den Schrank überhaupt öffnen könnte oder er durch Eis blockiert ist. Also bin ich selbst zu Werke gegangen, habe den Schrank freigelegt und zum Glück konnte ich direkt eine Gasflasche auch entnehmen. Aber erstmal steht die Arbeit vor dem Vergnügen. Wir haben ja keine Route von vornherein festgelegt. Kurze Beratung, in welche Richtung fahren wir, und die Entscheidung fiel Richtung über Törneo. Und dann ging es wieder über diese vereiste Straße weiter. Es sah schlimm aus, ich hatte anfangs auch Bedenken, aber letztlich ging es besser, als ich befürchtet habe. Allerdings nur langsam. Schnell fahren ist hier nicht drin. Kukula-Forsen, ein ziemlich bekannter Ort, und hier haben wir einen Platz für die Nacht gefunden, direkt mit Blick auf den zugefrorenen Torneelven. Das Problem mit dem Kondenswasser aus der Truma-Heizung habe ich schon erwähnt. Hier sieht man es ganz deutlich. Das Wasser tropft runter, tropft auf die Klappe, die unter dem Kamin ist, und alles ist zugefroren. Wir haben noch Apfelsinen drin, aber ich komme nicht dran, es ist absolut zu. Die Sonne scheint und wir haben es nicht für möglich gehalten, dass es noch eine Steigerung gibt. Genießt mit uns einfach diese Bilder.
Wir haben keine Spikes auf den Rädern und deshalb fahre ich auch entsprechend vorsichtiger und langsamer. Und wenn dann ein LKW von hinten angebraust kommt, mache ich gerne mal Platz. Bei Gegenverkehr wird es auch schon mal eng, wie hier zum Beispiel bei dem Bus der Linie von Pajala nach Haparanda. Dann ist man auch vorsichtig und hält sich möglichst weit rechts. Dieses Ziel ist uns wichtig. Wir sind in Övertörneå und möchten uns unbedingt diese Kirche aus dem 16. Jahrhundert ansehen. Einen Parkplatz finden wir direkt vor der Kirche. Normalerweise ist die Kirche im Winter geschlossen. Doch wir haben Glück. Es kommt eine Gruppe mit Kindern und ihren Betreuerinnen, die in die Kirche hineingehen. Und wir dürfen einen kurzen Blick in die Kirche werfen. Sie ist wirklich fantastisch, wunderbar schön. Es lohnt sich, sie anzusehen. Dann noch ein kleiner Rundgang durch den Ort und es ist spät geworden. Wir haben uns entschlossen, einfach hier direkt vor der Kirche zu übernachten. Danke, dass ihr bis hierhin dabei gewesen seid. Wenn euch das Video gefallen hat, abonniert gerne den Kanal. Wenn es euch nicht gefallen hat, abonniert trotzdem den Kanal. Vielen Dank und tschüss.